Ich zeige dir eine schnelle und einfache Tape-Anleitung, die ich meinen Patienten in der Praxis gebe und von der alle begeistert sind. Also, bleib dran! Die Funktion, die diesen Tape hat, ist erstmal ein Teil von der Belastung von den Strukturen, das heißt für die Plantarfaszien, für die Sehnen, die da sind und für die Muskulatur, erstmal einfach wegzunehmen. Dadurch, dass du eine geringere Belastung hast, werden die Beschwerden aber auch weniger. Ganz wichtig dabei ist, dass die Schmerzen entstehen durch ein Ungleichgewicht von Belastung und Belastbarkeit. Das Tape reduziert die Belastung und dadurch wirst du im ersten Moment beschwerdenfreier. Langfristig gesehen ist es aber sinnvoller, dass du zusätzlich zu dem Tape aber auch die Belastbarkeit von der Muskulatur und von den Weichteilen erhöhst. Am Ende des Videos verlinke ich dir nochmal die Übungen, die du machen solltest, um Schmerzen in den Füßen wieder loszuwerden. Und wir legen los mit dem Tape. Bei dem Tape ist es wichtig, ein Produkt auszuwählen, die auch eine bessere Qualität hat. Nur dadurch sorgst du, dass du das Tape auch länger anhält, erstens, und zweitens ihre Wirkung auch entfalten kann. So, wenn du dann halt so eine Rolle hast, dann solltest du 3 Züge, so nennt man diese kleinen Tapestücken, abschneiden. Und wie groß die sind, ist jetzt abhängig dazu, wie groß dein Fuß ist. Zum Beispiel in dem Fall hier würdest du ungefähr die Fußsohle als Referenzpunkt haben. Und diese 3 Züge, eins davon soll dann halt, du schneidest die in der Länge, die Kanten sind immer abgerundet, weil dadurch halten die einfach länger. Und das eine schneidest du am Ende einmal so auseinander und ungefähr an das letzte Viertel vom Tape. Bei dem anderen Zug, der sollte dann ein klein bisschen länger sein als das davor. Normalerweise entsprechen diese Linien 5 cm, das heißt, dieses ist dann 5 cm länger als das davor. Und dieses hat am Ende nicht 2 Züge, sondern 4 kleine Züge. Ungefähr an den letzten Viertel bzw. Fünftel von dem Tape. Und das dritte, das ist eine ganz einfach, das nennt man Anker, das ist so ein kleines Viereck, das soll so ungefähr 10 bis 15 cm lang sein. So, und du beginnst das Tape bzw. die Anleitung, du solltest den Fuß zu dir nach oben ziehen. Es ist leichter, wenn jemand das anderes für dich macht. Wenn du es selber machen willst, dann versuche mal das Knie zu beugen, sodass du deinen Fuß auf deine Oberschenkel drauf hast. Du hältst jetzt den Fuß gerade nach oben und beginnst erstmal mit diesen 4 Zügen. Du reißt das obere Ende einmal an und auch die untere Ende, da wo diese Schnittstelle sind. So, jetzt wenn du dieses beide eingerissen hast, ist es ganz wichtig, wenn du ein Tape anlegst, dass die Spitzen immer ohne Zug angelegt werden. Du kannst jetzt ein bisschen das Bein hochheben, zu dir ranziehen, halte mal ein bisschen so in der Luft, genau. Und jetzt klebst du einmal um die Ferse herum, nach oben an, ohne zu ziehen, ohne gar nichts. Kannst jetzt einmal ablegen. Und jetzt ist es ganz wichtig, dass du die Zehe zu dir reinziehst, nach oben, hochziehst zu dir ran, genau. Und dadurch ist schon eine Vorspannung da. Und jetzt ist der wichtigste Punkt. Du hältst an der Ende fest, hier, wo es noch nicht eingerissen ist, und klebst es mit ein wenig Zug an der Fußsohle bis zum Richtung vom Zeh hin. So. Wenn du an den Zehen angekommen bist, jetzt rutscht ein bisschen weiter nach unten. Genau. Bringst du jetzt die Zehe nach unten. Und jetzt hast du ja 2 bzw. 4 kleine. Und die ersten beiden bringst du jetzt um den zweiten Zeh herum. Zieh weiterhin den Fuß nach oben zu dir. Genau. Und die klebst du jetzt von oben. Und das gleiche machst du auch nochmal mit dem zweiten Zug um den zweiten Zeh herum. Und dann auch nochmal um den 4. Zeh herum. An der Fußsohle. Schön ohne Zug oben ankleben. Und auch den 4. kleinen.
um den Zeh drumherum. So, und dann umwickelst du den zweiten Zeh. Jetzt kannst du einmal nach unten bringen. Von der Ferse hin mit Zug in der Mitte, die Spitzen immer ohne Zug. Somit entlastest du die Plantarfaszie, dieser ganze Band- und Sehnenapparat in der Fußsohle, und dann die letzten 4 Züge umwickelst du einmal den zweiten Zeh und einmal den vierten Zeh. Und hier auch die oberen Spitzen überkreuzen ohne Zug. So, jetzt haben wir schon den Hauptbereich ein bisschen Unterstützung gegeben und jetzt legen wir los mit der zweiten Züge vom Tape. Und nochmal da genau das Gleiche. Die beiden Ende, die sollst du einmal so kurz anreißen, aber die bleiben. Und auch das obere. Genau. So. Die Spitzen werden immer ohne Zug angebracht. Und auch nochmal, Ferse einmal hoch, ein bisschen in der Luft. Genau. Und jetzt, statt genau in der Mitte zu gehen, wie mit dem Tape davor, versuchst du jetzt, Fuß weiter zu dir nach oben hinziehen, versuchst du jetzt diesen Tape ein bisschen seitlich anzulegen, Richtung Großzeh. Du ziehst die Mitte ab. In diesen Mitte, das ist der Bereich, der jetzt wirken sollte. Und den legst du jetzt seitlich an der Fußsohle hin, Richtung großen Zeh. Wenn du jetzt da angekommen bist, jetzt ziehst du den Zug mit den beiden Zügen, solltest du jetzt halt um den großen Zeh herumgehen. Zuerst von unten nach oben, ohne Zug. Lass mal locker den Fuß. Genau, ohne Zug. Einmal um den großen Zeh herum. Von innen nach außen hin. Und dann nochmal von außen nach innen. Genau. Und wenn du jetzt halt den Bereich auch nochmal ohne Zug angeklebt hast, ganz wichtig, dann hast du schon eine volle Entlastung von deiner Plantarfaszie. Und als letzte kommt unser Anker nur dafür da, dass diesen Anteil an der Ferse, dass die befestigt wird. Wenn du jetzt deine Schuhe anziehst oder deine Socken, dass es nicht so leicht abgeht. Du reißt es einmal in der Mitte durch und ohne jeglicher Zug, einfach mal zur Befestigung von den anderen beiden Tapes, legst du das jetzt einmal um die Ferse herum, von oben und von hinten. Und dadurch hast du eine gute Unterstützung, damit du endlich deine Übungen machen kannst, dass du aktiv den Tag bewältigen kannst. Das Tape ist keine Lösung, aber eine gute Unterstützung. Wenn du das Tape hast, wirst du bestimmt beschwerdenfreier sein. Das hat auch diese Studien gezeigt. Die Studie hat gezeigt, dass die Patienten mit einem Tape besser laufen konnten und auch schmerzfreier waren und somit auch die Übung besser durchführen konnten. Wenn du das Tape jetzt angebracht hast, kannst du es problemlos 3 bis 5 Tage drauf lassen. In dieser Zeit oder während dieser Zeit wirkt diese Zugspannung von dem Stoff sehr gut. Du kannst auch problemlos duschen oder die Füße auch waschen. Es wäre aber sinnvoll, dass du es nicht unbedingt den Bereich anseifst. Wenn du aber um den Tape herum kleine Pickelchen, Rötungen oder wenn es extrem juckt, es ist ein Hinweis dafür, dass du allergisch auf diese Stoffe reagierst und du sollst ihn sofort wieder abmachen. Es ist immer leichter, ein Tape nach dem Duschen abzunehmen. Damit ziehst du keine Haare mit. Das Tape hält auch länger, wenn es nicht so lange nass bleibt. Das heißt, nachdem du dich geduscht hast, du kannst dich ja ganz normal duschen, kannst du einfach kurz nach der Dusche mit dem Föhn auf einen normalen Abstand über das drüber gehen, damit es auch schneller trocknet. Und somit hält es problemlos 3 bis 5 Tage. Nachdem ist der Effekt auch geringer und dann kannst du es auch normal wieder abmachen. Ein bisschen Öl würde dich dabei unterstützen, das Tape schnell wieder abzubekommen. Wichtig ist, mach dazu die Übungen. Wenn dir dieses Video gefallen hat, freue ich mich, wenn du meinen Kanal abonnierst, damit du nichts weiteres verpasst. Ich freue mich auf dich bei unserem nächsten Video. Bis dahin, tschüss!